Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Es ist Freitag, 5:30 Uhr abends. Dirk und ich sind gerade nach Hause gekommen. Das heißt, es wurde heute nichts hier sonst irgendwie aufgenommen, weil wir, ja, mittags, irgendwas nach 12 oder so, kurz 12 rum, sind wir weg und jetzt ist 5:30. Ne? Also wir waren lange unterwegs, haben uns Zeit gelassen, haben zwischendurch auch beim Bäcker Kaffee und Kuchen uns gegönnt. Und ja, wo waren wir denn jetzt alles? Wir waren bei Jawohl, dann waren wir bei Kaufland, bei Bäcker Kruse, ne, der ist bei Kaufland mit drin. Und dann auf dem, nach dem Kaufland waren wir beim Kaminfachhändler. Ich gucke gleich, den Zettel haben wir da hinten gelassen. Ich zeige euch gleich am Ende, was wir uns da so ausgeguckt haben. Wir brauchen ja dieses Jahr einen neuen Kamin. Und dann waren wir auf dem Weg nach Hause schon noch kurz bei Famila, weil es nirgends außer eben Famila und Rewe. Famila wussten wir nicht, aber jetzt wissen wir es. Sowas gibt es wie dieses ja, schwedisches Bröt. Und Isi liebt es, Raffi mag es auch. Deswegen, ja, Dirk meinte, komm, wir gucken, ne, fahren wir ja eh dran vorbei. Ich dachte eigentlich dann in Barrendorf beim Edeka anhalten, aber ihm fiel dann ein, komm, wir gucken bei Famila. Ist nur ein bisschen früher halt. Die gleiche Straße, nur eben ein bisschen früher und da waren wir dann da. Ja, und ich zeige euch jetzt einfach mal schnell, was das alles geworden ist. Es ist nämlich ja, jede Menge tatsächlich. Aus 3 Geschäften hat sich schon doch ein bisschen summiert das Ganze. Und ja, ich denke, wir legen jetzt einfach mal los. Es kann gut sein, dass es heute 2 Videos werden, die ich euch dann zeige. Also eins kommt dann wahrscheinlich heute Abend, also dieser gemischte Haul kommt heute Abend. Und falls ich irgendwas noch mache jetzt fürs Wochenende, dann nehme ich euch mit und das wird dann ganz normaler, regulärer Vlog sein. Genau. Und jetzt legen wir los. Es wird alles aber hier kreuz und quer sein, weil hier nicht wirklich was groß nach Geschäften aufgeteilt ist. Obwohl, doch, die Kiste da hinten ist... Jawohl, ich denke mal, ich stelle mal die kalten Kisten erstmal runter. Und wir legen los mit Jawohl. Bei Jawohl habe ich mir einen neuen Kochtopf für 20 Euro mitgenommen. So einen. Steht zwar Bratentopf mit Deckel, 5,7 Liter. Mir gefällt der, also 24 cm. Da war auch ein anderer mit auch Griffen, die aus Edelstahl sind. Ich habe mich aber für einen entschieden, der solche Griffe hat und auch den Deckel. Ja. Dann kann ich einen von meinen sehr, sehr alten Töpfen in der Größe, auch in den Stall, entsorgen. Den Topf, in dem ich gestern die Wareniki gekocht habe. Das ist jetzt, Jawohl, und Moment. Naja, ich greife jetzt einfach so rüber und hole die Sachen raus. Was sehr wichtig war, mein Cappuccino wieder. Das sind eben kleine Dosen, die gehen schneller leer als die großen, die ich eigentlich lieber mag. Aber auch der, Jawohl, in Badawik hatte keine. Leider. Vielleicht muss ich mir die doch online bestellen, die großen hellgrünen Dosen Cappuccino, weniger süß. Aber jetzt habe ich erstmal die hier mitgenommen, 2 Stück. Dann habe ich auch, vorsichtshalber, 2 Dosen Hühnernudeltopf mitgenommen. Hier so für zwischendurch oder ja, mal gucken, ob ich heute noch was für morgen koche oder nicht. Dann, das war nicht das. Das ist auch Kaufland, aber das alles. Ich habe dieses Duschtuch mitgenommen, hat mir sehr gut gefallen, in so einem hellblau. Ich muss nämlich mehrere Tücher jetzt aussortieren. Dann habe ich 2-mal so ein frisches Siegel, frische Ente.
Tropical Summer und Flower Oasis. Ich benutze seit Jahren nur noch die Witte Ente, und zwar diesen frische Siegel. Dann habe ich 3 Brotdosen mitgenommen. Ich habe in den letzten Tagen einige weggeschmissen, weil die einfach ja irgendwann mal kaputt gehen. Eine so ganz einfache blaue, davon habe ich gestern eine weggeschmissen, nach keine Ahnung wie viel, also sehr lange halten die nicht, aber kosten dafür auch nur 99 Cent. Und dann habe ich 2 Stück mitgenommen, diese hier, eine mit solchen Einhörnern und einmal mit My Hero Robot, was auch immer. Wieso ich die mitgenommen habe? Weil ich weiß, dass Isabel gerne unterschiedliche Sachen einpackt. Ne, so, ich sag mal, was, die Gemüse, Obst, dann Brot, dann meistens noch irgendwas Süßes und so weiter. Und dafür ist diese Dose perfekt. Die hat auch noch 2, also Teile hier Besteck. Und dann ist das so aufmachen und es ist aufgeteilt. Die hat zwar ihre Bento-Box, aber manchmal ist die halt dann im Geschirrspüler oder so. Und dann passt das sehr gut mit so einer Dose. Ne, einfach aufgeteilt und einfach so. Na komm. So. Ne, gut verschließbar alles. Gefällt mir sehr gut und die ist genauso aufgeteilt. Der nimmt auch manchmal so unterschiedliche Sachen mit. Deswegen passt das ganz gut. Dann habe ich einmal diese Maryland Snack Nüsse geröstet und gesalzen. Und einmal solche kleinen Leibniz Original Minis. Auch noch. Dann habe ich noch was, und zwar solchen Duschvorleger in diesem Mintgrün. Ne, Lindgrün ist das die Farbe. Passend zum Badezimmer habe ich jetzt eins mitgenommen. Für unser Bad hier unten. Dann Lorbeerblätter. Ein Tütchen packe ich gleich rein. Einmal so ein Diffuser steht drauf. Fresh and More, Magic Vanille und Wild Forest Wood. Jo, so ein Duftstäbchen Gedöns. Und diese Knoppers in Dunkel habe ich auch noch mitgenommen. Und Samen, ich werde heute nicht mehr, aber wahrscheinlich am Sonntag oder nächste Woche in die frei gewordenen Hochbeete einfach mal Salätchen und Kräuter einbuddeln. Die werden garantiert noch was. Außerdem kann man die gut abdecken und sollte es kälter werden, wie auch immer. Ne? Hier so Dill, Pflücksalat, Schnittlauch, Basilikum, Thymian, Feldsalat und so weiter. Unterschiedliche Samen. Das war jetzt Jawohl. Genau. Mehr habe ich nicht von Jawohl. Dafür aber ganz vieles von Kaufland. Aber ich glaube, wir machen als nächstes mit Famila. Bei Famila habe ich im Angebot einmal Honig. Dann haben wir 2 Stück Tempo feuchtes Toilettenpapier. Dann die hier. Taschentücher haben wir bei Kaufland vergessen. Fiel mir aber bei Famila dann ein. Und eben dieses schwedische einmal Frühstücksbrot und einmal Softbrot. Isi wird sich riesig freuen. Sie liebt das, nachdem sie das einmal jetzt probiert hatte. Das habe ich aber beim Edeka gekauft gehabt. Und dann sind gerade bei bei Famila alle möglichen Gummibärchen von NIM 2 im Angebot. Wir haben hier so ein paar Sachen, vor allem aber auch meine Märchenprinzen mitgenommen. Das war jetzt Famila. Beim Bäcker Kruse sind das wieder diese Kürbisfranzbrötchen geworden. 5 Stück habe ich mitgenommen, so dass es jetzt für jeden eins dabei ist. Oder eben
falls jemand nicht will. Ja, soll auf jeden Fall gehen. So, jetzt kommen wir zu Kaufland. Kaufland ist das größte Batzen, was wir hier eingekauft haben. Schon ziemlich viel, ja. Katzenfutter trocken. Für die, die da sind. Ach so, hinten haben wir stehen eine Palette Katzenfutter. Eine ganze Palette, 20 Stück. Bei Kaufland habe ich Finish Powerball Ultimate Tiefenreiniger, tralala, so eben die Dinger genommen. Dann auch bei Kaufland Backpapierzuschnitte. Ich zeige jetzt einfach, was das alles so geworden ist. Bei Kaufland sind gerade die ganzen Haribo-Sachen im Angebot. Deswegen haben wir vor allem eben das, was Veggie ist, mitgenommen. Die Lakritz-Schnecken für meine Männer, die Lakritz-Stangen, die Picobalas und so weiter. Ja, so ein paar Tüten haben wir halt eingepackt. Ne? Also diese Schnecken noch und dann, die wollte ich probieren, diese Viola, die sehen wie Smarties aus, sind aber Teil Dings hier, Gummibärchen halt, ne? Dann haben wir bei Kaufland 2 Gläser Milka, die großen. War sehr wichtig, weil nichts mehr da ist. Heute Morgen den letzten Rest rausgekratzt. Dann habe ich von Bewola, also Eigenmarke, Seife mitgenommen. Und zwar solche kleinen. Die sind aber so schön. Guckt mal, die sind Perlmutt. Ne, einmal rosa, hier Fruity Passion Handseife. Intensives Dufterlebnis steht drauf. Und einmal Mystic Garden. Ja, passt sehr gut zum Beispiel hier in der Küche auf die Spüle. Von der Größe her. Ich mag jetzt nicht diese riesengroßen Flaschen. Dann auch gerade aufgebraucht, deswegen gleich mitgenommen. Ich wundere mich noch. Ich sage, wieso habe ich kaum noch Zitronensaft? Wo ist das denn? So oft benutze ich das nicht. Dirk hat mir gerade beim Einkaufen gestanden, dass er das oft morgens benutzt, wenn er sich... Was macht er sich damit? Auf jeden Fall irgendwo schüttet er sich das drüber. Wahrscheinlich Apfel oder irgendwie sowas, wenn er was mitnimmt. Auf jeden Fall habe ich 2 Stück jetzt mitgenommen. Einmal diese Nüsse von... Also ich hatte in der App einiges auch günstiger halt, ne? Jumbo Erdnüsse geröstet und gesalzen von Kaufland Marke. Müsli. Wo habe ich denn noch eine Packung? Irgendwo ist noch eine, zeige ich dann, wenn ich die finde. Wir haben Müsli, Basismüsli, ohne irgendwelche Rosinen und solchen Kram. Also macht keiner bei uns. Haben extra gesucht und dann von der Eigenmarke einmal Vollkornflocken und einmal ist irgendwo noch eine andere Sorte. Haben wir mitgenommen. Dann war richtig, ne, ich habe gestern ja ganz schön viel Mehl, also den Rest in einem Behälter aufgebraucht. 2 Packungen Mehl und eine Packung Zucker ist dabei. War wichtig. Haferflocken sind auch nicht mehr so viele, habe einiges aufgebraucht, deswegen habe ich auch gleich eine Packung Haferflocken mitgenommen. Tee ist im Angebot von Messmer. Nee, Teekanne. Egal, auf jeden Fall Tee ist irgendwas im Angebot. Wir haben ein paar Sorten mitgenommen. Einmal Rotbusch, einmal Kamille. Dann ist irgendwo noch was. Zucker habe ich nochmal im Angebot brauner Teezucker für Easy vor allem. Die nimmt das gerne in ihren Tee. Dann habe ich einmal Farb- und Schmutztücher mitgenommen. Eigenmarke. Dann habe ich hier zum Backen gehackte Haselnüsse zweimal. Einmal gemahlene Walnüsse und einmal Haselnusskrokant. Das war auch wichtig. Und Backpulver. Einmal so ein... Geht bei uns wirklich ziemlich schnell weg, deswegen. Flakes haben wir mitgenommen und zwar zweimal. Einmal Cool Flakes und einmal Honey und Nuss. Ne? Also das wird bei uns sehr, sehr gerne von Easy und Dirk schnabuliert. Also hier habe ich noch ein paar leichtere Sachen. Aber nochmal Tee der Earl Grey.
Dann Naschkram, aber nicht viel, nur einmal 4 Salzbrezeln und einmal Salzstangen. Brötchen haben wir mitgenommen, irgendwo muss noch welche sein. Achso, hier ist die zweite Tüte Getreidemix, nee, Cerealmix steht drauf, lesen kann ich auch nicht mehr. Bio Kauflandmarke. Solche Brötchen. Dann haben wir hier noch eine Tasche, die ist auch nicht so schwer. Ein bisschen Gebäck haben wir auch mitgenommen. Deswegen werde ich heute nichts backen, denke ich mal. Solche Nusstaler, Vanillestangen. Also aus dem Backshop halt, ne? Dann haben wir hier Brötchen zum Frühstück und eventuell morgen zum Mitnehmen. Mal gucken. Dann haben wir hier, klebt gerade, Quarkbällchen. Wird diese sich auch freuen. Dann haben wir hier Apfeltörtchen, sind 2 Stück. Einmal Brot, Lüneburger. Dieses Brot lässt sich in der Maschine da bei Kaufland sehr, sehr ungern schneiden. Warum auch immer. Wird immer kaputt. Dann haben wir hier eine Packung, die leicht zerbeult gerade ist. Oh Mann. Toast. Weißtoast. Hat Raffi bestellt. Und dann habe ich noch hier 2 Brötchenpackungen. Und zwar die Baguettebrötchen, die langen. Mit denen habe ich gleich vor, zum Abendessen was zu machen. So, jetzt kommt Obst und Gemüse. Und zwar Paprika einmal, Zitronen einmal, dann Mini Romana ist gerade im Angebot, Salat. Gurken habe ich gleich 3 Stück mitgenommen. Die waren sehr knackig, sehr gut. Ja, mit meiner Maschine ist damit so schnell ein Salat gemacht. Deswegen dachte ich, nehme ich mit. Bananen, wichtig. Weintrauben hell. Dann einmal eine Packung Plattpfirsiche und eine Packung Nektarinen. Dazu noch eine Packung Plattnektarinen. War auch wichtig. Dann einmal 1 Kilo Möhren, die sind gerade im Angebot. Und ein Blumenkohl. Den haben wir auch noch. Und auch im Angebot Zuckermais. Ich liebe Mais, deswegen habe ich das jetzt mitgenommen. Dann habe ich noch eine Flasche 7 Kräuter Essig. Eine kleine Flasche griechisches natives Olivenöl extra und eine Flasche Kühne Joghurtdressing. Das ist gerade im Angebot. Das Öl war im Angebot. Die Kühne Produkte sind im Angebot. Dann habe ich hier 5 Stück unterschiedlich, ist auch gerade im Angebot. Tüten Knorrfix. Ist auch bei uns sehr wichtig. Ne, 6 Tüten sogar, 6 Packungen. Plus solche Salamissimo Geflügel mit Pflanzenfett und so Salami-Sticks. Die haben wir auch noch dabei. Und dann habe ich nur noch 2 Kühltaschen. Die zeige ich euch gleich auch. So, und jetzt machen wir die Kühltaschen. Und dann trommle ich meine Bande zusammen, damit die mir helfen, das alles schnell zu verräumen. Zusammen geht es ja schneller. Wir haben nichts mehr. Ise hat gestern gesucht und nichts gefunden zum Schlabbern. Also Schlabberzeug ist bei uns sehr, sehr wichtig für die Schule und Arbeit und so weiter. Und gerade sind Landliebe Vollmilchpuddings und auch Grießpuddings im Angebot. Also haben wir eine kleine Palette, es ist, ich glaube, 10 oder 12 Stück. Unterschiedliche Sorten von diesen hier. Ne, das Vanille ist bei uns beliebter als Schoko. Deswegen haben wir mehr Vanille und nicht ganz so viele. Also Moment, das sind jetzt 6, 7, 8,
9. Ja, ich sag's ja, ne? Das waren 12 Stück, genau. 12 Stück von diesen Puddings. Dann ein paar von den Grießteilen. Moment, wie viele sind das? Kann sein, dass es noch da drin ist. Nee, ich glaube, ich habe nur die 3 mitgenommen. Traditionell 2 Stück und einmal Vanille. Christian liebt Grießpudding, deswegen haben wir die jetzt mitgenommen. Einmal Quark, Magerstufe, habe ich ja gestern oft gebraucht. Und einmal Creme Leichtkräuter. Jeweils nur 1, passt aber auch ganz gut, denke ich mal. Dann haben wir Müllermilch. Die sind gerade auch alle im Angebot bei Kaufland, also unterschiedliche Sorten. Erdbeere, Schoko, Schoko-Macadamia, weiße Schoko-Macadamia, Banane. Also alles, was so da war, was bei uns gerne getrunken wird. Also jetzt 4 Flaschen plus noch 2, 3. Also 7 Flaschen. Erstmal 7 Flaschen. Damit, ja, alle glücklich und zufrieden sind. Dann habe ich ein Töpfchen, weil es nicht im Angebot ist. Ne? Mein Lieblingsgemüsetraum Paprika, Tomate, Frischkäse. Bei unserem Kaufland gab es die letzten Male, wo ich da war, nicht. Deswegen habe ich das jetzt mitgenommen. Dann haben wir was Fruchtiges. Also Joghurt musste auch, und jetzt mal ein richtiger Joghurt mit. 3, 6. 6 Stück, unterschiedliche Sorten, Sahnejoghurt von Kaufland, ne? Also Eigenmarke. Musste auch mit, weil, ja, weil es so ist, so, ganz einfach. Wird bei uns benötigt für die Arbeit und so weiter. Und dann im Angebot gerade Frub. Habe ich jetzt 4 Stück mitgenommen, die mag ich total gerne. Ich habe hier zweimal Mango, einmal Aprikose und einmal Himbeere. Ich liebe Frucht, weil da keine Stückchen sind, obwohl wenn es Kirschjoghurt oder Pfirsich oder sowas, dann mag ich es auch mit Stückchen. Dann habe ich hier eine Packung Butter. Moment, ich hole die Tasche mal hoch und mache die auf. Ja, hier eine Butter und hier eine Butter, genau. Wir haben Butter mitgenommen, weil ich einiges aufgebraucht habe in letzter Zeit. Also 2 Stück. 3 Stück Reinrind-Salami für Raffi. Dann im Angebot Fischstäbchen, eine Packung. Muss gleich ganz schnell in den Kühlschrank. Dann war für mich, ja klar, als ich die gesehen habe, habe ich die letzten 3 Packungen mitgenommen. Rinderleber. Ich liebe ja Rinderleber, aber die gibt es so selten irgendwo zu kaufen. Und wenn ich dann welche sehe, muss ich die mitnehmen. Die werde ich jetzt einfrieren und irgendwann mal nächste Woche zubereiten. Dann werden wir wahrscheinlich am Sonntag grillen. Und zum Selbstmarinieren habe ich einmal hier Puttenschnitzel und einmal Putten-Mini-Filet. Wird auch erstmal jetzt eingefroren und wenn wir das benötigen, wird dann rausgeholt und selbst mariniert. Zum gleich fürs Abendessen habe ich hier zweimal bei Jawoll, das packe ich gleich auch zu Jawoll Sachen, Hähnchenbrust Endstücke, so kleine Teile halt, ne? Im Angebot gekauft. Die werde ich dann ja gleich verarbeiten. In der App günstiger, 40% günstiger in der Lidl, in die Kaufland App waren alle Sachen von Wagner. Also habe ich hier einmal die Piccolinis und 3 unterschiedliche Pizzas. Also zweimal Käsequartett und einmal Chicken. Genau. Dann Käse von der Theke. Einmal Gouda und einmal Emmentaler. Dann habe ich einmal Pommersche Geflügelleberwurst. War wichtig. Käse
einmal so Scheiben, ne? Gouda musste auch mit. Also hier ist noch was von Wagner, genau, die eine Rustipani ist noch dabei. Dann Puttenhacksticks zum Grillen, ne, fürs Wochenende. Und Aufschnitt einmal von der gleichen Firma, von der Firma Kama, also Halal steht drauf. Einmal Fleischwurst in großen Scheiben und einmal Salami. Ja, das ist jetzt alles. Jetzt bin ich fertig. Es ist schon ein sehr, sehr großer Einkauf. XXL würde ich fast sagen. Bei Kaufland waren es irgendwas knapp über 200 Euro. Bei Jawohl hatten wir irgendwas mit 85 Euro oder 82 Euro. Und bei Famila waren es 26. Und jetzt hole ich mal schnell den Zettel mit dem Kamin, den wir jetzt in die engere Auswahl ziehen. Moment. Ja, genau. Ich habe den Zettel geholt. Also hier ist er in so einem richtig, ich finde ihn für mich nicht so schönen Flaschengrün abgebildet. Den gibt es aber in Beige. Und genau in diesem Beige werden wir uns das Ding höchstwahrscheinlich holen. Wir brauchen jetzt nämlich zum Ende des Jahres einen neuen Kamin, weil ab 25 dürfen wir unseren nicht mehr befeuern, weil er dann nicht mehr den Bestimmungen entspricht. Der ist nun mal dann auch schon 25 Jahre alt, wenn nicht noch länger älter. Deswegen gucken wir uns gerade jetzt eigentlich den ganzen Sommer schon nach einem neuen Kamin, und das wird das wahrscheinlich sein. So hoch, da stand einer in diesem Flaschengrün. Ich glaube, eigentlich so hoch ungefähr wie unser Kamin, den wir jetzt haben. Das passt dann perfekt, wenn es tatsächlich hinhaut. Dann muss man nichts umbauen, nur den Kamin. Genau. Wir überlegen uns das jetzt übers Wochenende noch, und wenn wir uns dazu entscheiden sollten, wird Dirk einfach am Montag oder Dienstag nach der Arbeit da nochmal ranfahren. Die fahren ja vorbei quasi. Und bestellen. Lieferzeit ist nämlich auch zwischen 2 und 4 Monaten. Deswegen muss man das jetzt bestellen. Ja. Und deswegen haben wir uns jetzt schon die letzten Male überall, wo es sowas gibt, ne, umgeguckt. Genau, ihr Lieben, das wird jetzt alles schnell verräumt. Ich rufe gleich meine Mitbewohner, und zwar alle, damit es schneller geht. Vor allem die kalten Sachen müssen ganz dringend in den Kühlschrank, Gefrierschrank. Und das war jetzt das Video von heute, also der XXL Mischhaul. Falls ich irgendwas noch aufnehmen sollte, wird das dann natürlich extra kommen in einem Vlog. Aber dieses Video beende ich jetzt. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, zuzuhören, zuzusehen. Vielleicht ist es auch für einen oder den anderen eine Inspiration bzw. Erinnerung für die Einkaufsliste. Ich weiß, dass viele am Samstag dann einkaufen fahren, fürs Wochenende oder für nächste kommende Woche und so weiter. Vielleicht hilft das dem einen oder dem anderen. Ja, würde mich sehr, sehr freuen. Dafür sind ja auch diese Videos gedacht. Und wenn das euch gefallen hat, dann wie immer Daumen hoch, und zwar alle, die ihr habt. Abonnieren nicht vergessen, wer mag. Für euch ist das kostenlos. Für mich bedeutet das aber schon ziemlich viel für die Erweiterung, Wachstum von meinem Kanal. Ja, auf die Glocke klicken, dann verpasst ihr auch kein neues Video von mir. Dann werdet ihr benachrichtigt, wenn es wieder heißt, Daily Vlog, Irinas Familienwelt. Und ansonsten wünsche ich allen ein super, super schönes Wochenende. Bleibt gesund und wir sehen uns ganz bald wieder. Tschüss.